Ein Jahr haben wir jetzt unseren Vario Star 800, haben damit 20.000 Kilometer circa zurückgelegt und ja, etwa 250 Tage haben wir in dem Mobil im zurückliegenden Jahr gelebt. Und da ist jetzt vielleicht so ein bisschen an der Zeit, mal so ein kleines Fazit zu sehen. Was war gut, was war weniger gut, welche Mängel gibt es? Herzlich willkommen zu diesem Video. Eines mal vorweg, ich habe am Wohnmobil mir einen Schaden zugefügt, und zwar auf einem Campingplatz beim Rangieren, Rückwärtsfahren, bin ich über einen Pfahl, der im Gras stand, der etwa so eine Höhe hatte, und bin ich rückwärts drüber gefahren. Das habe ich nicht gemerkt. Und dann bin ich wieder vorgefahren und dann hat der Pfahl, der war jetzt umgeknickt, hat sich hinter der Stoßstange, die ja aus Kunststoff ist, verklemmt und hat mir dann die Stoßstange hinten abgerissen oder ein Stück abgerissen. Bin ich selber schuld, war mein Fehler, überhaupt keine Frage. Ich habe es in der 360-Grad-Kamera, sprich Rückkamera, nicht richtig erkannt. Rita hat an der Seite gestanden, hat das auch nicht direkt gesehen. Also sowas passiert, natürlich ganz klar meine Schuld. Das muss jetzt repariert werden, ist ein größerer Schaden. Kostet mehr als 5.000 €, muss ich ganz klar sagen. Aber gut, sowas passiert mal, wenn man so viel unterwegs ist, und will mich da auch nicht von irgendwas freisprechen. Ist ganz klar mein Fehler gewesen. Aber das Fahrzeug muss jetzt ohnehin nach Vario hin. Diese Jahresinspektion ist dran. Da wird ja einiges dann geprüft, und naja, auch die Mängel, die noch da sind, werden in Ordnung gebracht. Und dazu muss das Fahrzeug ja so 2 Wochen nach Vario hin. Einmal die Stoßstange wird erneuert und dann die Jahresdurchsicht wird gemacht. Ja, was ist nicht in Ordnung an unserem Fahrzeug? Ich habe das ja schon gesagt oder gezeigt. Und zwar haben wir gleich am Anfang das Problem mit der Heizung, mit der Allheizung gehabt. Darüber gab es ja von mir ein Video. Wer sich das nochmal anschauen möchte, ich verlinke das hier. Und dann hatten wir Probleme mit der Starterbatterie. Beide Dinge sind auf Garantie gemacht worden. Ist natürlich alles nicht so schön, aber am Ende hat das alles funktioniert. Ist alles in Ordnung bis zum heutigen Tag. Es sind beide Dinge, die Heizung läuft einwandfrei, und auch mit den Starterbatterien habe ich keine Probleme. Einige haben damals geschrieben, ja, man muss dann ein Ladegerät haben, damit die Batterie auch geladen wird, wenn das Fahrzeug länger steht. Auch das ist hier in dem Fahrzeug vorhanden, ein Ladegerät. Das Ladegerät läuft über die Solaranlage, also wird über den Inverter geladen, die Batterie, und wird natürlich auch bei Landstrom werden die Batterien auch geladen. Und ich habe natürlich auch so einen Hauptschalter. Ich kann also die Batterie abklemmen vom Mobil, also die Starterbatterien kann ich mit einem Hauptschalter wegschalten. Dann kann das Fahrzeug lange stehen, ohne dass die Batterien belastet werden. Das dazu. Dann haben wir ein paar, ja, würde sagen, nicht große Sachen. Einmal die Jalousien. Jalousien ist nicht richtig, die Verdunklungsrelais. Einige im Mobil funktionieren nicht richtig, zeige ich gleich. Und dann haben wir mit den Dachfenstern so ein bisschen Probleme gehabt. Das eine Dachfenster haben wir ausgetauscht. Auch darüber habe ich berichtet. Und zwar ist da von Dometic dieses Gerät, also den Dachlüfter ist es nicht, ein Luftreinigungssystem ist es. Und das ACC 3100 haben wir eingebaut. Und die anderen Dachfenster, wo wir am Anfang auch Schwierigkeiten mit hatten, die sind jetzt verbessert worden. Ich habe mir das selber mal angeguckt, und gemeinsam mit Vario haben wir da eine Lösung gefunden, dass sie zumindest funktionieren. Ob wir das langfristig so lassen, das weiß ich jetzt noch nicht. Da muss ich mal schauen. Ich habe im Moment am Markt nicht irgendein Dachfenster gefunden, was mir auf Anhieb gefallen hat. Auch diese Geschichte Maxfan hat mich nicht so ganz überzeugt. Gibt es auch so ein bisschen, wenn wir im Küchenbereich so ein Gerät einbauen wollen, Probleme, da wir dort eine Schräge haben im Dach, die dann, wo dieser Maxfan da nicht so ohne weiteres reinpasst. Man müsste dann Änderungen am Mobil vornehmen, was ich nicht so gerne möchte.
Ja, vielleicht noch ein paar Worte zum Fahrgestell, zum Motor. Ist ja alles von MAN. Und ja, ich fahre ja auch mit dem Spiegelersatzsystem. Auch da bin ich sehr mit zufrieden. Gleich von Anfang an hat alles immer gut geklappt, bis zum heutigen Tag. Ich möchte nicht wieder zurück zum normalen Rückspiegel. Dann habe ich ja auch die Fahrassistenten drin, Notbremsassistent und Abstandstempomat und noch ein paar andere Dinge. Auch da bin ich sehr mit zufrieden. Man kann also dann ganz in Ruhe fahren auf der Autobahn, wenn man diesen Abstandstempomat einstellt und hält dann entsprechenden Abstand zum vorfahrenden Fahrzeug, bremst automatisch, wenn vorne gebremst wird und. Ist also eine schöne Geschichte und hilft einem so ein bisschen beim Fahren. Natürlich muss man weiterhin seine Augen offen halten und konzentriert fahren. Dann vielleicht noch das zum Motor. Das ist ja ein Vierzylinder-Motor, den ich habe mit 220 PS. Hat einen guten Durchzug, verbraucht 14 Liter, eher etwas weniger als mehr. Und auch AdBlue, ja, ich komme etwa 4000 Kilometer mit einer Tankfüllung, die 34 Liter sind, mit AdBlue hin. Dann muss man sagen, der Motor läuft erheblich ruhiger als beim vorherigen MAN. Unser alter MAN Vario war ja 17 Jahre alt, als wir ihn abgegeben haben. Klar, da ist eine lange Zeit dazwischen. Und da muss man jetzt sagen, dieser neue Motor ist erheblich ruhiger, fährt sich sehr, sehr angenehm. Auch das Schalten ist noch wieder verbessert worden. Insgesamt bin ich also sehr zufrieden damit. Bei MAN bin ich auch gewesen mit dem Mobil. Muss ja einmal im Jahr hin zur Wartung. Jetzt war es noch nicht viel. Der Pollenfilter vorne ist erneuert worden und noch ein paar Dinge nachgeguckt werden. Ölwechsel oder überhaupt Öle mussten keine gewechselt werden. Auch sonst war nichts Großartiges. Alles wurde durchgeguckt, alles wurde sich genau angeschaut und geprüft, die Wasserstand oder Kühlwasserstand und solche Dinge. Aber ansonsten brauchte nicht viel gemacht werden. Rundweg hat das 180 € gekostet, also keine große Geschichte. So, jetzt gehen wir mal kurz rein. Ich möchte da so ein paar Dinge zeigen, die wir jetzt noch mal nachgucken lassen müssen, wo wir jetzt, wenn wir zur Jahresinspektion nach Vario gehen, wo diese Dinge dann noch repariert und die Fehler beseitigt werden. Ja, das sind unsere Fenster hier im Schlafbereich. Da haben wir einmal diese Jalousien hier. Ich lasse sie jetzt mal runter. Das ist eigentlich eine ganz schöne Geschichte. Dann braucht man keine Gardinen und hat über Tag oder lässt über Tag diese Jalousien runter. Und in der Nacht macht man sie hoch und hat ja seine Verdunklung hier. Und diese Verdunklung, die funktioniert, man merkt es schon beim Rauf- und Runterziehen, sie ruckelt. Und dann haben wir ja noch dazu hier oben, ich versuche das jetzt mal hier, das Fliegengitter, das gehört zusammen. Und hier sieht man schon, da stimmt was nicht. Die sitzen nicht gerade voneinander. Da könnte jetzt so eine Mücke durchfliegen und das ist natürlich nicht richtig. Und diese Verdunklungen werden komplett erneuert, so hat man mir gesagt. Da gibt es was Neues, was Besseres und dann wollen wir hoffen, dass das klappt. Das ist bei beiden Fenstern hier hinten. Auch auf der anderen Seite ist genauso, da gibt es auch Probleme. Ja, wir im Schlafbereich haben wir ja das Dachfenster tauschen lassen. Hier ist jetzt dieses Luftreinigungssystem von Dometic drin. Damit sind wir zufrieden, funktioniert einwandfrei, verbraucht sehr wenig Strom. Darüber habe ich ja schon mehrfach berichtet über das Gerät. Wir werden jetzt bei der Jahresdurchsicht bei Vario Mobil noch den Fachmann von Dometic treffen. Mit dem werden wir auch nochmal über das Gerät sprechen. Und nochmal, dann werde ich ihn befragen zu Details, zu Dingen, die man so jetzt auf Anhieb noch nicht, oder wo ich bisher noch nicht so drüber berichtet habe, Reinigung und so weiter. Das werden wir dann demnächst noch erfahren. Einige Dinge, die wir hier verändert haben gegenüber unserem alten Wohnmobil. Wir haben hier zum Beispiel keinen Teppichboden mehr liegen, wir haben komplett Fußbodenheizung. Im alten hatten wir auch Fußbodenheizung, allerdings nicht im Badbereich. Das haben wir jetzt hier vollständig bis hinten hin, ist hier eine Fußbodenheizung verbaut. Im vorderen Bereich
haben wir es so gelöst. Hier lag ursprünglich auch ein lose verlegter Teppich auf der gesamten Fläche. Das haben wir verändert. Wir haben jetzt hier unter dem Tisch ein Stück uns zuschneiden lassen und ketteln lassen, um dann dort vielleicht, wenn es mal kühler wird mit den Füßen, ist es dann etwas angenehmer, wobei es mit der Fußbodenheizung auch immer angenehm ist. Das ist nun mal so eine Veränderung hin zu unserem ehemaligen Wohnmobil. Auch die ganze Ladetechnik, Batterietechnik, alles bei uns von Victron. Auch das ist sehr gut, funktioniert sehr gut. Hatten wir beim alten Wohnmobil auch nicht so. Das ist jetzt sehr praktisch alles mit Wandler. Und ja, wir können also die Spannung einstellen, stimmt nicht, Spannung nicht, den Strom, den wir aus der Steckdose ziehen. Wenn wir zum Beispiel nur 6 Ampere haben, haben wir eine Möglichkeit, an einem Regler das einzustellen. Das ist natürlich auch eine schöne Sache. Dann kannst du bis zu 10 und mehr Ampere ziehen. Den Rest nimmt er aus der Batterie. Finde ich sehr angenehm, das Ganze. Wir haben ja einen Dometic-Kühlschrank, einen Absorber der 10er Serie. Wir sind damit sehr zufrieden, funktioniert einwandfrei. Habe keine Schwierigkeiten mit irgendwelchen Kühlleistungen. Er kühlt hervorragend. Er ist nochmal einen Schritt besser als der alte. Der alte hat auch immer gut funktioniert, aber der neue jetzt ist nochmal eine Nummer besser. Auch lasse ich ihn hin und wieder auf 12 Volt laufen. Das heißt, wenn meine Batterien ganz voll sind und sehr viel Solarenergie kommt, dann schalte ich um auf 12 Volt. Auch das funktioniert. Das Ganze ist ja so eine Kombination. Oben haben wir den Gasbackofen, in der Mitte das Gefrierfach und unten den Kühlschrank. Über das ganze Thema Kühlschrank, Dometic-Kühlschrank, werde ich demnächst auch mit einem Mitarbeiter von Dometic sprechen. Die gesamte Lichttechnik ist standardmäßig in LED, ist glaube ich heute bei fast jedem Wohnmobil so. Einige Lampen können wir dimmen. Dann haben wir an den Fenstern, was ich vorhin schon gezeigt habe, Jalousien, die man rauf und runter ziehen kann und auch verstellen kann. An der Fahrer- und Beifahrerseite haben wir jeweils Verdunklungsplissés, nennen die sich, glaube ich. Die können wir nach oben oder nach unten verschieben, je nachdem, wie man möchte. An der Frontscheibe haben wir ein elektrisches Rollo, das man rauf oder auch runterfahren kann, Mittelstellung stellen kann oder wie auch immer. Zwischen dem Fahrer- und Beifahrersitz haben wir so ein kleines Podest. Das ist dem Motor geschuldet, der sitzt da drunter. Wenn man dieses nicht hätte, dieses Podest, wäre das Fahrzeug um 8 bis 10 cm höher. Das wollte man nicht beim Vario Star, deshalb dieses kleine Podest. Stört uns nicht, hatten wir bei dem alten Vario auch so. Der Motor ist hier natürlich gut schallisoliert gegenüber dem Innenraum hier, sodass man da keine Probleme hat oder dass es irgendwie laut ist. Das ist nicht der Fall. Beim Tisch haben wir 2 Verstellmöglichkeiten, beziehungsweise können wir Platten einlegen, das Ganze damit größer machen, den Tisch. Während der Fahrt lassen wir diese Einlegeböden raus. Wenn wir stehen, legen wir meistens einen ein, dann haben wir eine größere Fläche. Gerade ich brauche, wenn ich am Videos bearbeiten bin, ein bisschen Platz auf dem Tisch und dann ist das ganz gut. Ansonsten reicht uns der kleinere Teil des Tisches auch. Einen Apothekerschrank hatten wir im alten Mobil auch und hier im neuen auch. Allerdings hier beim neuen ist er geteilt. Wir haben einen oberen Teil und einen unteren Teil. Wir hatten ja vorher beim alten Mobil eine Stufe zum Badbereich und Schlafbereich hin. Das haben wir beim neuen jetzt nicht mehr. Deshalb ist das neue Fahrzeug jetzt auch 10 cm höher als der alte Vario. Insgesamt ist unser Mobil 3,40 Meter hoch. Wir haben jetzt ja ein sogenanntes Raumbad, das hatten wir vorher nicht. Vorher war die Toilette nochmal extra getrennt. Das ist jetzt nicht mehr der Fall, aber kein Problem für uns. Wir haben ja jeweils eine Tür, einmal zum Schlafbereich, eine Schiebetür, die kann man schließen. Und dann kann man auch eine Tür zum Wohnbereich natürlich hinschließen, so dass das alles nachher ein geschlossener Raum ist, das Bad. Die Toilette ist eine Keramiktoilette, war beim Vorgänger auch schon so. Wir brauchen keinen Zerhacker, da der Fäkalientank direkt unter der Toilette sitzt.
Wenn das Ganze so ein bisschen unförmig und schmal aussieht hier, dann hängt das mit der Aufnahmetechnik zusammen. Ich habe das Ganze mit einer 360-Grad-Kamera aufgenommen. Die Jalousien machen wir während der Fahrt hoch oder ziehen sie hoch. Sie klappern zwar nicht direkt, aber man hört schon, wenn das Fahrzeug sich bewegt, hört man was und das haben wir nicht gerne. Wir mögen ohnehin nicht, dass irgendwas klappert. Deshalb haben wir uns auch lange überlegt, was wir zum Beispiel mit den Gläsern machen und da haben wir auch eine Lösung für uns gefunden. Und zwar gibt es ja dieses Kammsystem, da steckt man sich ja selber zusammen, entsprechend der Größe der Gläser. Das Ganze funktioniert gut. Wir haben das ja jetzt ein Jahr genutzt und keine Probleme damit gehabt. Und es klappert auch nichts. Jetzt gehen wir nochmal nach draußen und zwar zur Garage vom Wohnmobil. Und zwar ist die ähnlich groß wie unsere vorherige. Und ich habe sie jetzt, wenn wir eine längere Reise gemacht haben, nach der Reise dann ausgeräumt, soweit möglich und gereinigt. Und jetzt zeige ich mal, wie das mit den Fahrrädern bei uns ist, weil dazu gaben auch immer wieder Fragen. Wir haben ja diese schweren Fahrräder von ASW, von der Firma ASW. Und von dieser Firma haben wir auch den Fahrradträger, der dort verbaut ist. Das ist sehr einfach, das Ganze zu handhaben. Man schiebt die Fahrräder rein, vorne in eine Gabel und dann hinten wird ein Bügel hochgeklappt und dann stehen die Fahrräder fest. Der Fahrradträger, der ist nur reingeklemmt, also mit einer Stütze zwischen dem Boden und der Decke der Garage. Und somit ist der Träger schnell rauszunehmen und auch schnell wieder reinzusetzen. Wir haben ja auch ein Regalsystem verbaut, was wir uns gleich einbauen lassen haben, als das Fahrzeug neu war. Auch damit sind wir sehr zufrieden. Man hat ein bisschen mehr Ordnung, man kann die Dinge besser verstauen. Würden wir immer wieder so machen. Insgesamt sind wir zufrieden mit unserem neuen Vario Star. Der Anfang war ja ein bisschen holprig mit der defekten Heizung und den Starterbatterien. Aber das ist alles Schnee von gestern, wurde alles zeitnah repariert. Auch immer der Kontakt zu Vario Mobil war immer gut. Man hat immer geholfen, wenn mal ein Problem da war. Und das ist jetzt auch noch so. Wir haben das Mobil ja auch intensiv genutzt, sodass jetzt Fehler aufgetreten sind, die vielleicht sonst erst nach längerer Zeit aufgetreten wären. Und so bleibt das alles innerhalb der Garantiezeit und wir haben dadurch keine Kosten. Bis ca. 25. Oktober ist unser Mobil dann noch beim Hersteller Vario Mobil. Da werden dann die Stoßstange repariert und die Garantiearbeiten werden durchgeführt. Danach werden wir das Fahrzeug abholen. Und ich werde aber dann noch berichten über die Geschichte Dachlüftungssystem von Dometic und auch über den Kühlschrank gibt es noch ein paar Informationen von Dometic, vom Fachmann. Danach werden wir dann unser Mobil einräumen für unsere Fahrt und zwar geht es dann Ende Oktober Richtung Spanien. Das war so ein kurzer Überblick zum ersten Jahr mit unserem neuen Wohnmobil Vario Star. Wir sind froh, dass wir die Entscheidung getroffen haben zu diesem neuen Mobil und hoffen, dass wir noch einige Jahre damit fahren können. Das war's mal wieder. Ich sage Dankeschön fürs Zuschauen und bye bye, bis zum nächsten Mal.